zusammen, Danny Z hier. Ich begrüße euch recht herzlich zur Review von Cancerous Womb. Und zwar von ihrer Platte Born From a Cancerous Womb. Das ist dieses schöne Stück hier. Es wird am 24. Februar veröffentlicht. Und ich erzähle das mal ein bisschen was so allgemein zur Band. Band wo, ist aus Edinburgh, Schottland. Und wurde 2005 erstmal als Einmannprojekt gegründet vom Gitarristen Mike. 2006 2007 kam dann sein Freund Chris Lewis dazu an den Vocals und dann haben sie schon angefangen so ein paar Tracks etc. zu schreiben. 2008 kam dann Paul Cook an Drums dazu und die endgültige Line-Up-Komplettierung ist dann 2011 geschehen mit John Mortimer am Bass. 2009 gab es schon mal eine kleine 3-Track-EP, Austrian Basement. Kann man sich ja, denke ich mal, vom Namen her schon denken, dass das ein bisschen auf den Fritzl bezogen ist. Und der Song Austrian Basement ist dann auch auf dem Album enthalten, auf dem vollen. 2011 gab es noch eine 5-Wege-Split, die sich 5-Way UK Extreme Metal Split nennt. Und die kam bei Condit Records raus. Habe ich selber nicht gehört, deswegen kann ich auch nicht sagen, wie die ist. Also die Band spielt eher, also die spielt ein Death Metal mit Oldschool Grind Thrash Einfluss. Kann ich auch so bestätigen, also diesen Oldschool Einfluss merkt man immer wieder. Und die Songs sind teils länger, also sind auch wirklich über 5 Minuten auf dem Album. Und das Album macht einfach Spaß. Also mir persönlich hat die CD einfach auch Spaß gemacht, weil gerade durch diesen Oldschool Touch, der wieder mit drin war, hat es für mich wieder richtig reingehauen und ich mag das gern, wenn das einspielt, auch mit modernen Parts gemischt. Und ich kam nicht drum rum, immer wieder dran zu denken. Mich hat es bei manchen Passagen immer wieder an die Band aus Australien, Captain Cleaner, erinnert. Also würde ich persönlich empfehlen, für Fans der Band, check Cancerous Womb auf jeden Fall mal ab. Ich werde jetzt kurz wieder auf die ganzen Songs eingehen. Der erste Song auf der Platte nennt sich Father's Toy. Beginnt mit einem treibenden Opener-Riff, geht direkt nach vorn. Keifiger Death Metal Gesang, es wirkt sehr wütend, ist mit Tempo bis gehobenes Tempo der Song, immer wieder Screams eingeworfen, es wird immer zwischen mit Tempo und schnellen Parts gewechselt, Grooves lockern die ganze Geschichte immer wieder auf, dann zum Schluss hin nehmen die Screams zu, das ist nicht zu verfrickelt, also es bleibt schon eine klare Struktur noch erhalten im Song und schöne Oldschool Grooves, Melodic Parts gegen Schluss, die nochmal Stimmung aufbauen. Auf jeden Fall ein guter Song. Dann der zweite Song, Born From a Cancerous Womb, also der Titelsong zur Platte, ist auch mein erster Anspieltipp, den ich euch gebe. Also er fängt sehr locker an, geht direkt in einen schönen Groove über, wo man auf mehr hoffen lässt, wo man einfach denkt, so, oh, jetzt muss was kommen. Dann ein treibender Mid-Tempo-Part, wechselnd immer wieder zwischen Grooves und drückende Double Bass. Der Wechselgesang zwischen Keifen und Kreischen macht es immer wieder interessant. Wirkt verspielt auflockernd, der Song, macht einfach Spaß und die treibenden Riffs packen ein, es geht einfach nach vorne. Deswegen checkt den Song auf jeden Fall ab. Dann der nächste Song, Nummer 3, We I Pedophile, auf jeden Fall ein netter Name für den Song. Also fängt mit schweren, langsamen Grooves an der Song, geht dann in treibenden Mid-Tempo-Parts über, schön untermalt mit Double Bass und verschiedenen Stimmungswechseln, die Grooves und Breakdowns sind eingebaut, wie typisch jetzt der wechselnde Gesang, schöne rhythmische Parts, Oldschool-Gitarren-Gefrickel, tut zum Schluss den Song noch ein bisschen auflockern, auch mit treibenden Parts. Auf jeden Fall auch eine gute Nummer. Song Nummer 4, Up to My Nuts in Guts. auch wieder was, das zum Schmunzeln einlädt. Das verspielte Gitarrenrhythmik. Bis ein längerer Scream einsetzt.
Song startet dann richtig los mit groovigen, verspielten Parts, schöner Wechselgesang, gute Screams, passen richtig geil. Wirkt teilweise auch schön konfus, wenn man sowas mag. Also mir persönlich hat das jetzt Spaß bereitet. Song groovt mit verschiedenen Blasteinlagen noch. Abwechslungsreicher, grooviger Schlussteil mit so etwas höher gelagerten Gitarren, die das Ganze dann auch wieder ein bisschen abwechslungsreicher machen. Dann Song Nummer 5, Hunted to Extinction. Es ist ein schön oldschooliger Anfang, erinnert mich persönlich ein bisschen so an alte Autopsie-Zeiten oder Bands, die mittlerweile als oldschool halt betitelt werden, aus der Zeit. Also wenn man das mag, fühlt man sich gleich zu Hause, oder zumindest ist es mir so ergangen. Ein schöner Rhythmikwechsel hält den Song locker und interessant, geht einfach gut ins Ohr, abgerundet durch ein kleines Soli, was sich dann in den Rhythmus einbaut und wirklich harmonisch in die Songstruktur einfließt. So, Nummer 6, Grind, Tear and Slice. Das ist mein nächster Anspieltipp. Also es baut sich eine schöne Stimmung auf, langsamer Anfang, es kommt Atmosphäre auf. Dann geht der klassische Groove über mit hochgezogenen Gitarren. Ihr versteht schon, was ich meine. Eine Mid-Tempo-Passage, die schön mit einer Double-Bass-Teppich unterlegt ist. Gesang drückt das Ganze dann wieder nach vorne, peitscht richtig, sehr rhythmisch. Es lädt auf jeden Fall zum Moschen ein. Die Stimmungswechsel sind passend. Sind teilweise leicht abrupt die Stimmungswechsel, aber ich finde sie noch songdienlich. Also mir persönlich hat das gefallen. Wird teils auch, also zum Schluss gibt es dann teils auch ein bisschen einen rockigen Charme, was den Song aber auch, finde ich, gut unterstreicht mit einem Soli. Drückt einfach nach vorne der Song und ich finde, das war für mich einer der herausstechendsten auf dem Album. So, dann der nächste Song, Austria Basement, was ich vorhin schon erwähnt habe, der auf der EP enthalten war. Der beginnt mit einem markerschütternden Schrei, geht einfach los, und Mid-Tempo-Geholze schön stampfend, Frickelparts, der Gesang ist schön keifend, mit Screams gemischt. Ja, also den Gesang, der wurde teilweise in dem Song auch übereinander gelagert, also dass man die Screams und die Growls übereinander gemischt hat. Struktur wird immer ein bisschen konfuser, teilweise auch so Blabbergesang, gerade dieses Gemisch, also wirklich ein bisschen konfus, aber dennoch cool. Das treibt auf jeden Fall nach vorne, die dezente Groove, also wirklich jetzt nicht herausstechend, aber dezente Grooves im Hintergrund untermalen das Ganze, dann gibt es leicht slammige Breakdowns zum Schluss, aber nur wirklich nur rar gesät und gibt es doch minimal kreischende hohe Gitarren, die das auch nochmal untermalen, noch den Song dann dadurch ein bisschen abrunden. Dann nächstes Song, Menstrual Fry Up. Ich kann mir schon was drunter denken, aber wer möchte, kann mir das auch mal gerne noch genauer erläutern. Also, es ist ein schwerer, direkter Song. Es kommt das Oldschool-Feeling in dem Song, lässt einen nicht los. Es ist eine schöne Rhythmik, angenehme Gesangswechsel. Die hohen Gitarrenspitzen sind gut gesetzt. Ein frickelnde Part in Mitte des Songs, wo das Tempo so ein bisschen gefühlt anheben nach oben. Danach gibt es wieder langsame, schwere Parts, die mit Soli untermalt sind. Ein Song klingt dann gediegen aus mit so irgendwie schnelleren Scream-Parts. Dann der nächste Song, Torn from Guns to Cunts. Also mir gefallen irgendwie die Songnamen, die sind so, na, schön locker. Lustig noch, also das ist wirklich schon irgendwie, dieses schottische Charme kommt da schon irgendwie ein bisschen rüber, finde ich.
Also der Song leitet gut ein mit wütende Gekeife, mittleres Tempo bis sogar eher schon ein bisschen langsamer. Der Groove dezent, das Gitarrenspiel ist wirklich gut und nett gemacht, das was den Song auch wieder auflockert. In der Mitte kommen dann mehr so Frickel-Solis, hebt, wo minimal das Tempo wieder ein bisschen anhebt und das lässt ihn auch so gegen den Song so dementsprechend ausklingen. Dann der nächste und vorletzte Song ist Tappetit Decrepit. Auch wieder ein schönes Wortspiel. Also da geht es wieder wesentlich treibender weiter, wieder schneller von der Sache. Der Song geht direkt nach vorne, man möchte einfach direkt mitbangen. Schöne Grooves wechseln ab im Song, wechselt zwischen diesen Parts und wieder eingeworfenen Solo zum Schluss. Baut nochmal Spannung auf und man klickt. Und das Grundriff des Songs zieht sich auch wirklich komplett durch und darauf klingt der Song dann auch aus. Okay, und dann der Abschlusssong ist Anthem. Passend dementsprechend vom Namen her. Also der Schlusssong versucht nochmal Atmosphäre aufzubauen mit sich steigernden Riffs. Geht dann in moschige Parts über. Ich hätte mir ein bisschen aggressiver gewünscht, den Song nochmal, so ein bisschen, noch ein bisschen mehr ein Knall zum Schluss. Dezent groovige, hackige Breaks, kreischende Gitarrenriffs lockern das Ganze dann noch ein bisschen auf, gut eingebaut. In der Mitte bäumt sich das Ganze nochmal auf, um dann einen Double Bass unterlegten Blast und Groove überzugehen. Song endet dann so mit so schön stampfenden Riffs und dezentem Gitarrenspiel, das dann einfach das so ganz langsam ausklingen lässt. Also der Song wird dann immer leiser, schön abgeflacht und damit ist das auch ganz gut. Also für mich auf jeden Fall eine gute Platte geworden. Also ich muss auch sagen, wie ist die Band für mich relativ unbekannt war vorhin. Also ich habe, wie gesagt, die EP vorher nicht gehört gehabt. Und ich würde auf jeden Fall sagen, checkt sie mal aus. Also war mal wieder eine etwas herausstechendere Grind-CD für mich. Also Death Grind-CD, die mir wieder Spaß gemacht hat, gerade durch diesen Oldschool-Touch. Und ich finde, das sticht, also für mich persönlich sticht die CD wieder mehr aus der breiten Masse hervor. Deswegen auf jeden Fall anspielen. Und ich gebe 7,5 von 10 Punkten, weil die mir einfach wieder Spaß gemacht und Freude bereitet hat, die CD. Links zur Band und natürlich zu meinem Review Part The Rising Nemesis Records ist in der Beschreibung. Da könnt ihr das Ding auch kaufen, da kommt die CD auch raus. Und dann bedanke ich mich wieder vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Dennis.